Ein Weib wird um so heißer lieben, je kühler man sich abseits hält, Und wird dann leicht ins Netz getrieben, daß die Verführung ausgestellt. Der wahren Kunst zu lieben rühmte sich einst die schamlos unverblümte Genußsucht, Lüstern und verwöhnt hat nur der Wollust sie gefröhnt. Dies ekle Spiel entsprach den Tücken verlebter Affen aus der Zeit großväterlicher Herrlichkeit. Doch roter Absatz und Perücken sind längst verstaubt, wie auch der Ruhm der Loveless und ihr Kennertum. Bekommt man doch dies Schellenläuten und Fadeheucheln schließlich satt, Dies wichtig tun mit Albernheiten, die jeder längst begriffen hat, Wonach maskierten Hindernissen Bedenken erst zerstreut sein müssen, Die nicht einmal bei einem Kind von dreizehn Jahren glaubhaft sind. Wem wird nicht schlimm bei all den Schwüren, Dem Schmachten, Trotzen, Jammern, Drohnen, Dem Briefgeschwall, dem Klatsch und Hohn, Der Tränenflut, dem Spionieren von Müttern, Tanten, Nebst der Qual der Freundschaft mit dem Herrn Gemahl. So dachte auch Eugen. Im Feuer der ersten frischen Jugendkraft Verlor er sich in Abenteuer, Ein Spielball toller Leidenschaft, Umschmeichelt von des Lebens Wogen, Hier schnell und flüchtig angezogen, Dort schnell gesättigt, abgekühlt, Von Sehnsucht nach Genuß durchwühlt Und im Genuß nach Sehnsucht schmachtend, Ernüchtert zwar vom Rausch der Lust Und doch die Warnung seiner Brust durch Spott Zu übertäuben trachtend, So zehrte er in wildem Lauf Acht seiner besten Jahre auf. Jetzt freilich warb er um Sirenen Nur noch zum Zweck der Tendelei, Wart ihm ein Korb, gab's andere Schönen, Der Laufpaß, nun, dann war er frei. So nüchtern, so ironisch heiter, Wie er gekommen, ging er weiter, Von Hass und Liebe kaum berührt, So etwa setzt durch nichts geniert, Ein Abendgast zum Bist sich nieder, Spielt ruhig seine Karten aus, Kutschiert nach Schluss, getrost nach Haus, Er freut durchs Bett die müden Glieder Und ahnt noch kaum, wenn früh erwacht, Wo er sein nächstes Spielchen macht. Doch als er Tanjas Brief gelesen, War Freund Onyegin ernst bewegt, Von dieses Kindes reinem Wesen Im tiefsten Innern aufgeregt. Er sah die kummerbleichen Wangen, Ihr bittend Auge flor umfangen Und fühlte, wie ein süßer Bann In seiner Seele Macht gewann. Vielleicht war alte Sinnenliebe Vorübergehend mit im Spiel, Doch sträubte sich sein Ehrgefühl Vor Missbrauch keuscher Unschuldstriebe. Nun schnell zum Garten, Wo das Paar sich unverhofft begegnet war. In erster Überraschung blieben Sie beide stumm. Dann nahm Eugen das Wort. Sie haben mir geschrieben. Kein Leugnen macht es ungeschehen. Ich las der Neigung hold Bekenntnis, Der reinen Seele zart Geständnis. Ihr edles Zutrauen rührt mich tief. Was lang vergessen in mir schlief, Wart aufgeweckt zu neuem Leben, Doch leeres Schmeicheln liegt mir fern. Dem offenen Herzen will ich gern Mit gleichem Freimut Antwort geben. Oh, hören Sie die Beichte an, Ihr eigener Spruch entscheide dann. Wär es mein höchster Wunsch auf Erden, Geborgen sein im Eheglück Und hätte Gatte, Vater werden mir vorbestimmt Ein hold Geschick. Wenn der Familie Süße Bürde Mich auch nur flüchtig locken würde, Ich hätte einzig auf der Welt Nur Sie als Braut mir zugesellt. Ja, ich bekenne es unumwunden, In Ihnen hätte meine Wahl Das einst erträumte Ideal, Den Halt, den Trost, dem Leid gefunden. Der größte Schatz, Er wäre mein und ich, Ich könnte glücklich sein. Doch bin ich nicht dafür geboren, Nie hat mein Sinn danach begehrt. Ihr Liebreiz ist für mich verloren, Der Holden Gunst bin ich nicht wert. Oh, glauben Sie, Mein Wort zum Pfande, Wir trügen schwer am Ehestande, Wie warm ich auch für Sie gefühlt, Ich wäre bald doch abgekühlt. Sie weinen dann, Allein durch Tränen Wird nimmermehr mein Herz erweicht, Nein, nur verbittert fortgescheucht. Dies sind die Rosen dann die Schönen, Die uns vielleicht für Lebenszeit Gott hümen, Auf die Pfade streut. Was kann's auf Erden Schlimmeres geben als Ehen, Wo die arme Frau sich hermt Um ihr verfehltes Leben, Derweil der Mann zu Hause Rau, gelangweilt, Bitter, stumpf, verdrossen, Wie wohl ihr Wert im Vollerschlossen Vor Eifersucht die Augen rollt Und mürrisch seinem Schicksal Wurde hoffnungsleer. Nur wie des Bruders Herz empfindet, So lieb ich sie, Vielleicht auch mehr. Sie dürfen ohne Groll mir glauben, Wie sich mit neuem Grün belauben In jedem Lenze, Busch und Baum, So löst dem Mädchenherz ein Traum Den anderen ab mit bunten Flügeln. So war's von je. Auch ihr Gefühl Entseckt sich bald ein neues Ziel. Nur lernen sie, Ihr Herz zu zügeln. Nicht jeder achtet es wie ich. Wer Schaden fürchtet, Hüte sich. So klang die Predigt aus. Sie hörte mit tränenfeuchtem Angesicht verhaltenen Atems zu, Doch wehrte sie seinen Stringen Worten nicht. Dann bot er ihr den Arm entgegen. Sie nahm, wie wir zu sagen pflegen, Mechanisch an, Und stumm gebeugt, Das Köpfchen tief herabgeneigt, So schlich sie heim Mit müden Schritten. Selb ander kamen sie nach Haus, Und niemand machte Wesen draus, Das Land hat schöne, freie Sitten, Die es mit gleichem Recht bewahrt, Wie Moskau seine Großstadt art. Ihr werdet anerkennen müssen, Daß unser Held sich ritterlich Des rücksichtsvollsten Takts beflissen. Nicht hier bloß, glaubt mir, Zeigte sich sein Herz Von dieser zarten Seite, Wenn auch die Missgunst Anderer Leute an ihm Kein gutes Härchen ließ. Bei Freunden, Die, wie sich er wies, Oft mehr zu fürchten, Wie bei Feinden war Er gewöhnlich übel dran. Nun, Feinde hat ja jedermann, Doch Gott bewahr uns Vor den Freunden. Ich kannte selber ehedem Von dieser Sippschaft. Trau, schau, wem. Wieso? Nun so, doch keine Klagen, Ich will nicht unnütz bitter sein Und nur in Parenthese sagen, Es gibt kein Schmähwort, Erzgemein von Buben Euch zum Schimpf ersonnen Und von den Schwätzern fortgesprinnen, Kein unverschämtes Spottgedicht, Kein noch so übles Schandgerücht, Daß nicht der Freund, Dazu unendlich durch Klatsch vermehrt, Höchst wohlgelaunt Vor Euren Gönnern ausposaunt, In aller Unschuld selbstverständlich. Denn sonst liebt Euch der Ehrenmann, Wie nur Verwandtschaft lieben kann. Hm, hm, sind Deine Vättern Alle, geneigter Leser, Hübsch gesund? Dann hörst Du auch in diesem Falle Gewiß sehr gern durch ihren Mund, Was so Verwandtschaft meist bedeute. Verwandte sind die biedern Leute, Die man in Herzensüberfluß Verehren, Lieben, Hätscheln muß, Und denen man aus reinstem Triebe Zum Wiegenfeste sehr gerührt, Selbst oder schriftlich gratuliert, Damit uns ihre Nächstenliebe, Gott soll sie segnen, Für den Rest des Jahres Ungeschoren läßt. Da ist man doch bei hübschen Kindern, Was Liebe angeht, besser dran, Weil kein Zerwürfnis uns behindern, Die zarten Rechte schmälern kann. Gewiß, doch wenn die Moden wandeln, Die Launen nach Belieben handeln, Der Eigensinn sein Ziel erreicht, Ach, Weiberart ist federleicht, Zudem, weil ehelich verbunden Ein keusches Täubchen vorsichtsvoll Des Gatten Ehre hüten soll, Ist auf versprochene Schäferstunden Für uns mitunter kein Verlaß, Mit Liebe scherzt ja, Satanas. Wen also lieben, Wem vertrauen? Gibt's einen, Der verlässlich ist, Der ohne rechts und links zu schauen Die Welt nach unserem Zollstock mißt, Uns hinterm Rücken nicht beleidigt, Vielmehr herausstreicht, Lobt, verteidigt, Nachsichtig urteilt, Wenn man irrt und niemals Unausstehlich wird? Nein, Solche Engel, Wie beschrieben, Gibt's nirgendwo. Drum geb' ich dir, Mein hochverehrter Leser, Hier den klugen Rat, Dich selbst zu lieben, Und dies Objekt wird obendrein Dir zweifellos das Liebste sein. Und jener tränenreichen Stunde Ergebnis? Ach, Ihr ahnt es, Hört, Des armen Kindes Herzens Wunde Brennt heißer nur, Verzweiflung mehrt den Aufruhr Aller jungen Triebe, Die stumme Qual verschmähter Liebe Verdoppelt nur die Leidenschaft, Der Schlummer flieht, Ihr singt die Kraft. Und Anmut, Lebensfrische, Güte, Ihr Lächeln, Ihr gesunder Sinn, Sie sind wie leerer Schall dahin, Es welkt Tatianens Jugendblüte. So hüllt sich, Wenn ein Wetter droht, In Schwarz das schönste Morgenrot. Ach, Grausam ward ihr Herz getroffen, Bleich irrt sie, Teilnahmslos umher, Ihr Mädchentraum, Ihr selig Hoffen, Zerran, Sie spricht kein Wörtchen mehr. Die Nachbarn schauen sich wechselweise, Kopfschüttelnd an Und flüstern leise, Wenn doch nur bald ein Freier käme. Genug. Ich möchte außerdem Euch wieder heitere Bilder gönnen, Von junger Liebe, Lust und Glück. Aus Mitleid kann sich oft mein Blick Nur schwer von Gram und Kummer trennen. Verzeiht mir, Denn ihr alle wißt, Wie lieb mir meine Tanja ist. Von Tag zu Tage mehr umsponnen vom Liebreiz seiner Schäferin, Gab Ljenski sich den süßen Wonnen der Neigung vollen Herzens hin. Stets weilt er bei ihr, Treu verbunden durchplaudern sie die Dämmerstunden, Und jeder Morgen, Gott gesandt, Sieht sie im Garten, Hand in Hand. Und wie berauscht von Hochgefühlen Wagt er's mitunter, Heiß vor Glück, Ermutigt durch der holden Blick, Mit ihrem Lockenhaar zu spielen, Wonach er schamhaft sich vermißt Und ihres Kleides Zipfel küßt. Oft liest er ihr zu Nutz und Frommen Romane vor, Von Qualität, Wo leider manchmal Dinge kommen, Die kaum Chateaubriand verrät, Weshalb er dann gewisse Seiten Voll unerwünschter Deutlichkeiten, Für keusche Ohren ein Verdruss, Errötend überschlagen muß, Auch sitzen sie zurückgezogen Für sich allein und spielen Schach Und denken tief und gründlich nach Bei aufgestützten Ellenbogen, Bis Lenski, der zu Träumen pflegt, Zerstreut die eigenen Türme schlägt. Sogar daheim in seinen Wänden Schafft er für Olga still beglückt, Wobei er ihr mit fleißgen Händen Die Blätter ihres Albums schmückt Und zeichnet hier ein Dorf am Weiher, Dort Tempel, Urnen, eine Leier, Durch die ein Taubenpärchen huscht, Nett ausgeführt und angetuscht. Auf andern, widmungsstolzen Seiten Entwirft er mit bescheidenem Sinn Ein schlichtes Verschen unten hin, Als stummes Denkmal selger Zeiten, Als zarte Spur der Träumerei, Die ewig zeugt, ich bin dir treu. Ihr kennt ja wohl aus kleinen Städtchen Solch Backfischalbum, Blatt für Blatt, Worin die Feder aller Mädchen Sich kreuz und quer verewigt hat, Und Verse wimmeln nach Belieben, Verballhornt oder falsch geschrieben, Die hier die Freundschaft wohlgemeint Zu einem bunten Strauß vereint. Voran steht meist französisch zierlich Que cri revours sur ces tablettes, Darunter T.A.W. Annette, Und ganz zum Schluss bewusst possierlich Wer dich noch lieber hat als ich, Versuch's und schreibe hinter mich. Da sieht man jedes Mal zwei Herzen Nebst Kranz und Fackel brennend rot Und zwischen allerliebsten Scherzen Den Schwur getreu bis in den Tod. Ein Leutnant auch, der gottlos witzelt, Hat flotten Unfug bei gekritzelt. In solch ein Album schmuck und fein Da schreib ich selber gern mich ein, Weil hier die anspruchslose Gabe Auch immer anspruchslos erfreut. Und ich von solcher Kleinigkeit Nie hinterher den Ärger habe, Daß Scheelsucht erst mal prüft und mißt, Ob mein Geflunker geistreich ist. Doch euch, ihr protzig aufgeblähten Prunkalbums, die ihr leider heut Als Marter für Salonpoeten Bei stolzen Frauen in Mode seid, Wohin gezaubert um die Wette Die Grazie von Tolstois Palette, Sich parrt mit Baratinskys Witz, O träf euch sämtlich Gottes Blitz! Wenn eine Knätke mir zuweilen Solch Ding in Quarto überreicht Und mich die blinde Wut beschleicht, Ein Epigramm zurecht zu feilen, Gift scharf und blank wie aus Metall, Da schreibe wer ein Madrigal. Nun freilich, Madrigale schriebe Freund Lenski nie in Olgas Band, Aus seiner Feder quillt nur Liebe, Sie prunkt nicht eisig mit Verstand, Was er von ihr erlauscht, erkundet, Wird hübsch zu Reimen abgerundet, Und seiner Elegienstrauß Haucht nur den Duft der Keuschheit aus. So singst auch Du, Komet auf Erden, Yassikow, Leidenschaft durchglüht, Weiß Gott, für wen Dein Schwärmerlied, Und Deine Elegien werden Der einst ein treuer Widerschein Der Irrfahrt Deines Lebens sein. Doch pst! Der Kritikus, o Schrecken, Befiehlt den Elegienstrauß, Hinwegzuschleudern, Schwingt den Stecken, Zankt uns Poetenvölkchen aus Und schimpft, Jetzt still mit eurem Leiern, Dem Gackern über alten Eiern, Dem faulen Kram, Der nicht mehr zieht, Singt endlich mal ein anderer Lied! Fürwahr, wir sollten ernstlich streben, Durch Tuba, Maske, Dolch einmal, Dem toten Geisteskapital Erneute Kraft und Schwung zu geben. Das ist doch Deiner Wünsche Kern! Ach, was! Schreibt Oden, junge Herrn! Wie unserer großen Vorzeitsöhne Sie einst uns sangen, Stolz und frei! Die ewgen Jubel-Odentöne Bach, Freundchen! Ist's nicht einerlei, Beherzge doch des Spötters Worte! Ist sie denn mehr wert, Diese Sorte von Schwulst und Pathos, Als zur Zeit, Der Überschwang an Traurigkeit? Die Elegie ist schund dagegen, Ihr Ziel erbärmlich, Wesenlos, Doch das der Ode, Klar und groß, Erhaben, würdig! Meinetwegen, Ich schüre keinen Bruderzwist Und schweige, Weil es klüger ist! Freund Lenski, Freilich, Tief durchdrungen Von patriotisch Heilger Pflicht, Er hätte Oden gern gesungen, Nur Olga Laß dergleichen nicht, Ob je dem heißgeliebten Wesen Sein schmachtend Verschen vorzulesen, So ein Poet die Gunst besaß? Es heißt, Dies Glück sei ohne Maß, Und wahrlich, Höchste Wonne leuchtet dem Sänger, Der mit keuschem Sinn Vor seiner Herzenskönigin In Tönen seine Liebe beichtet, Sofern nicht sonst wie abgelenkt, Sie selbst an ganz was anderes denkt. Ich freilich lese meine Reime, So schön sie sind, Nur einem Ohr, Dem Schutzgeist Meiner Kinderträume Der lieben alten Amme vor. Und wenn gelangweilt Ich nach Tische Den Nachbarn mal am Zahn erwische, Betäub ich ihn mit einem Guß Tragödien, Daß er ächzen muß. Oft auch, Dies ohne Scherz, Benommen vom Schweigen In der Musen reich, Bin ich als Bummler Auf dem Teich Den wilden Enten Unwillkommen, Vor meiner Strophenharmonie Entfleucht das ganze Federvieh. Nun, und Eugen? Ganz recht, natürlich, Nun soll zur Sühne meiner Schuld Sein Tagewerk Euch ganz ausführlich Geschildert werden, Nur Geduld. Anna Koret mit Wohlbehagen Erhob sich an den Sommertagen Um sieben, Trabte dann vom Haus Im Negligé zum Fluß hinaus, Durchschwamm ihn, Gleich Gülnarens Sänger Als helles Pond, Trank nach dem Bad Den Kaffee, Las sein tristes Blatt Bis endlich, Kürzer oder länger, Sich anzuziehen, Beschlossen ward. Spazieren, Tüchtig schlafen, Lesen, Rast an der Quelle, Waldesruh, Von hübschen, Blond gelockten Wesen Gelegentlich ein Kuss dazu, Ein scharfer Ritt Auf edlem Renner, Ein fein gewürztes Mal Für Kenner, Ein guter Tropfen, Stets breit, Das Hochgefühl der Einsamkeit, Das war Onyeggens Schlemmerleben, Dem er sich hingab unbewusst, Ja ohne auf des Sommers Lust Vor lauter Wohlsein Acht zu geben, Der Unrast, Der die Großstadt frönt, Und seiner Freunde längst entwöhnt. Doch unser Sommer, Kurzbemessen, Das weiß ja jeder, Der ihn kennt, Ist leider nur ein Zerrbild dessen, Was man im Süden Winter nennt. Schon weht es herbstlich kühl herüber, Die Tage werden kürzer, Trüber, Die liebe Sonne sieht man kaum, Verzagt entblößt sich Baum für Baum Des lauschig-dichten Schmucks Der Blätter. Im Nebel Welkt das letzte Grün, Geschwader wilder Gänse ziehen, Hellkreischend südwärts, Ödes Wetter, Des Jahres schlimmste Zeit begann, Schon rückt November Grau heran.